Voilà, mesdames, messieurs, bonjour. Bienvenue à cette conférence de presse qui est consacrée à la réponse du Conseil fédéral et du Parlement à l'initiative populaire AVS+, pour une AVS forte. Comme vous le savez, le 26 septembre, nous allons voter sur cette initiative. C'est une initiative qui demande de relever toutes les rentes AVS de 10%. Les initiants, à l'appui de leur initiative, apportent notamment deux arguments. Le premier, c'est que cette augmentation doit permettre aux personnes à bas et moyens revenus de maintenir de façon appropriée leur niveau de vie au moment de passer à la retraite. Et puis le deuxième élément, c'est qu'ils estiment qu'il faut renforcer l'AVS en raison du faible rendement des avoirs des caisses de pension. Le Conseil fédéral s'est penché sur cette initiative, il a transmis sa position au Parlement, qui a également traité l'initiative, et le Conseil fédéral rejette cette initiative, rejette cette argumentation, rejette cette augmentation de 10% de rente. Nous n'avons simplement pas de marge de manœuvre financière pour mener cette discussion. Cela dit, vous le savez, l'AVS est confrontée à des défis importants, un grand défi notamment au cours des prochaines années. Nous savons que les comptes de l'AVS, qui est au cœur de l'initiative, les comptes de l'AVS sont aujourd'hui tout juste équilibrés, et nous savons qu'avec les rendements faibles qui existent aujourd'hui, avec le passage à la retraite durant les prochaines années de toute la génération des baby-boomers, génération particulièrement importante qui est née entre les années 50 et 60, eh bien que si cette évolution qui arrive, on ne peut pas la changer, se produit sans que nous n'ayons rien entrepris au niveau financier, nous devons attendre des déficits importants dans l'AVS, déficits qui pourraient atteindre 7 milliards de francs d'ici à 2030. Et ce, sans l'initiative. Si les choses restent comme elles sont aujourd'hui, avec ce qui est prévisible, 7 milliards de francs en 2030 pour le déficit, et si on y ajoute maintenant l'initiative AVS+, elle entraînerait de son côté une charge supplémentaire de plus de 4 milliards de francs par année dès 2018, donc c'est très rapide, et jusqu'à 5 milliards et demi de francs en 2030. Et vous voyez assez rapidement que ça augmenterait simplement le besoin de financement que nous avons aujourd'hui pour le porter, pour prendre l'année de référence 2030, de 7 milliards de francs à 12 milliards de francs et demi. Le Conseil fédéral estime que de déjà régler le problème ou la question de l'équilibre financier de l'AVS sans augmenter les rentes est déjà un défi extrêmement important. Les initiants proposent parlent pour financer cette charge d'une augmentation des cotisations salariales. Et il faut ici aussi mentionner que ça aurait donc un coût important pour l'économie, aussi pour les finances fédérales, puisque un peu moins d'un cinquième de l'AVS est financé directement par les contributions fédérales. Et je dois souligner ici encore que notre analyse montre que cette initiative n'avantagerait pas les plus défavorisés. En effet, si un quart des personnes qui ont des prestations complémentaires auraient effectivement une rente plus élevée, 3 quarts, en revanche, n'en tireraient aucun avantage financier, parce que pour ces 3 quarts de personnes, l'augmentation des rentes AVS serait compensée par une baisse des prestations complémentaires, et en conséquence, cette initiative n'aurait donc pas d'effet pour celles et ceux, si on peut le dire ainsi, qui en auraient le plus besoin. Dans ce domaine de l'AVS, le Conseil fédéral a préconisé une autre recette, notamment au travers du projet de la réforme prévoyance vieillesse 2020, dans laquelle le Conseil fédéral propose d'une part des mesures pour combler les déficits qui s'annoncent, que je mentionnais tout à l'heure, mais parallèlement pour garantir aussi le maintien du niveau des rentes. Et ce projet de réforme est actuellement en débat devant le Parlement. Donc maintien du niveau des rentes, réforme non seulement de l'AVS mais aussi du deuxième pilier en parallèle, et avec aussi l'adaptation de la prévoyance vieillesse aux besoins actuels de la société. Ja, meine Damen und Herren, diese Reform Altersvorsorge 2020 ist der Mittelweg. Das ist der Mittelweg des Bundesrats zwischen Ausbau und Abbau. Das ist der Mittelweg. Und der Bundesrat ist überzeugt, dass es nun eine Lösung braucht für die AV, aber eine Lösung, die mehrheitsfähig ist. Die Beratungen im Parlament laufen, das wissen Sie. Und unsere Sozialwerke müssen reformfähig bleiben.
Wir müssen auch periodisch an die neuen Anforderungen und Bedürfnisse diese Sozialwerke anpassen können, immer wieder anpassen können. Das ist während 50 Jahre zwischen, ja, in grosso modo 1945 und 1995, um das ein bisschen zu vereinfachen, immer wieder gelungen, ja, in regelmäßigen Abständen die Sozialwerke zu reformieren, 10-mal sogar in diesen 50 Jahren und seit 20 Jahren aber nicht mehr. Und Altersvorsorge 2020 soll diesen Reformstau beheben. Seit 1948 können sich alle Menschen in der Schweiz darauf verlassen, dass sie im Ruhestand ihre AV-Rente erhalten. Dieses Rentenversprechen ist zentral für die Solidarität zwischen Generationen und auf dieser Solidarität baut die AV auf. Und dieses Rentenversprechen muss auch in der Zukunft gelten. Es muss auch finanziert werden. Und deshalb sehen wir nur als Weg eine ausgewogene, umfassende und mehrheitsfähige Reform, die sichert die Finanzierung der Altersvorsorge und die Renten auf dem heutigen Niveau. Und deswegen auch klar Nein für die Initiative. Die schlägt ein anderer Weg vor. Und genau deswegen, auch weil es gibt jetzt wirklich ein Projekt, der wirklich die AV finanziert längerfristig. Das haben wir auf den Tisch. Wir sind an der Diskussion jetzt. Auch gerade deswegen braucht es nicht jetzt eine Initiative, die uns vor ein noch viel größeres Problem für die Finanzierung darstellen könnte. Es reicht schon, dass wir eine Lösung finden für die heutige Herausforderung, wie der Bundesrat es vorschlägt, und daher un klares Nein für die Volksinitiative AV+. Voilà ce que je souhaitais vous communiquer. Nous avons réparti aussi les choses avec M. Brerbul, qui a aussi un certain nombre d'éléments à vous communiquer, notamment concernant le financement de cette initiative et les problèmes qu'elle poserait. Je passe donc maintenant la parole à M. Brerbul. Herr Bundesrat, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich möchte auf zwei Aspekte von AHV Plus näher eingehen, auf die Finanzierung der Zusatzkosten und dann auf die Auswirkungen auf die Ergänzungsleistungen. Ich beginne mit der Finanzierung der Zusatzkosten und Sie haben vorhin in den Ausführungen von Herrn Bundesrat Berse gehört, dass der Rentenzuschlag in der AHV zusätzliche Kosten von rund 4 Milliarden Franken ab dem Jahr 2018 verursachen würden, die dann auf 5,5 Milliarden Franken steigen würden im Jahr 2030. Wie diese Kosten finanziert werden sollen, ist aus dem Initiativtext nicht zu entnehmen. Klar ist, der Bundesanteil an den Ausgaben der AHV beträgt heute knapp 20% der Ausgaben. Das wird nicht in Frage gestellt. Das heißt, der Bund würde von diesen Zusatzkosten ab dem Jahr 2018 800 Millionen Franken tragen. Der Rest könnte finanziert werden durch Beitragserhöhungen. Das würde eine Beitragserhöhung ausmachen für Arbeitnehmer und Arbeitgeber. Die heutigen AHV-Beiträge würden steigen von 4,2% auf 4,6% für Arbeitnehmer und Arbeitgeber je. Soviel zum Finanzierungsszenario. Jetzt noch ein paar Worte zu den Auswirkungen auf die Ergänzungsleistungsbezügerinnen. Da sind die Auswirkungen je nach Konstellation ein bisschen differenziert zu betrachten. Bei 2/3 der AHV-Rentnerinnen und Rentner, die auf EL angewiesen sind, würde die Rentenerhöhung durch eine entsprechend tiefere Ergänzungsleistung kompensiert. Für diese, das betrifft rund 140.000 Personen, würde AHV Plus ein Nullsummenspiel darstellen, eigentlich im besten Fall, denn je nach Einkommenssituation und Steuersystem des Kantons würden diese Personen unter Umständen schlechter fahren, weil die Ergänzungsleistungen sind steuerbefreit, AHV-Renten unterliegen dagegen der Steuerpflicht. Für 15.000 weitere Personen hätte der Rentenzuschlag finanzielle Nachteile, weil sie den Anspruch auf die Minimalgarantie der Ergänzungsleistungen verzichten würden. Zum Nachteil wegen der Mehrbesteuerung des Einkommens käme noch dazu, dass sie dann auch nur noch Anspruch auf die Prämienverbilligung des Kantons hätten für die Krankenversicherung und nicht auf die Minimalgarantie der
Ergänzungsleistungen, die in der Regel höher ist als die Prämienverbilligung. Nur 49.000 der insgesamt 204.000 AHV-Rentnerinnen und Rentner, die einen Anspruch auf Ergänzungsleistungen haben, hätten dank der Initiative mehr Geld zur Verfügung. Ich muss Sie noch darauf hinweisen, dass uns in der Botschaft zur Initiative diese letzte Gruppe von EL-Bezügern, also die Gruppe, die die sogenannte Minimalgarantie hat, dass die in der Botschaft nicht dargestellt worden ist. Die finanziellen Auswirkungen auf die Ergänzungsleistungen sind richtig berechnet worden, aber die letzte Gruppe ist in der Botschaft nicht dargestellt worden und wurde nicht berücksichtigt. Wir haben das in den Abstimmungserläuterungen aber entsprechend korrigiert. Merci, Monsieur Brerbul. Voilà ce que nous avions communiqué. Nous sommes maintenant à disposition pour répondre à vos questions. Oui. Herr Bundesrat, Sie haben gesagt, dass mit der Initiative die Kosten auf über 12 Milliarden steigen werden, also das finanzielle Defizit in der AHV. Was entspricht das nach heutigen Mehrwertsteuerprozenten in etwa? Ich glaube, ich habe die Frage nicht verstanden. Ich habe nur gesagt, dass heute, wenn nichts passiert mit der Babyboom-Generation, die in die Rente geht, wir können heute sagen, dass gemäß unserer Prognosen können wir ein Defizit bei der AHV von 7 Milliarden erwarten in 2030. Wenn wir da noch zusätzlich die Renten von 10% erhöhen, gemäß die Initiative, es wird ein zusätzlicher Finanzierungsbedarf von 5,5 Milliarden in 2030 und insgesamt, das macht 12,5 Milliarden Franken in 2030. Und ich habe während der Antwort, ich habe die Frage verstanden, Sie wollten wissen, diese 12,5 Milliarden in 2030, was es bedeuten würde in Mehrwertsteuerprozent. Nach heutigen Mehrwertsteuerprozent. Für 2030. Vielleicht kann da Herr Brerbul eine präzise Antwort geben. Ja, also wenn wir die 7 Milliarden, der Gegenwert der 7 Milliarden in Mehrwertsteuerprozent ist, behaften Sie mich jetzt bitte nicht auf die Stelle hinter dem Komma, etwas über 1%. Und das sind die 7 Milliarden. Und jetzt kommen noch einmal 5,5 Milliarden dazu. Und das würde noch einmal 1,1 zusätzliche Mehrwertsteuerprozentpunkte ausmachen. Entschuldigung, eine Verständnisfrage. 7 Milliarden, sagen Sie, knappes Prozent. Nein, gutes Prozent. Ein gutes Prozent. Ja. Und 5 Milliarden auch ein gutes Prozent. 1,1%. Die 5,5 Milliarden sind 1,1%. Die Zahl habe ich in meinen Unterlagen. Die 7 Milliarden sind dann etwas weniger als 1% in dem Fall. 2,1% Minimum. Wenn ich mich erlauben darf, die Frage war ein bisschen verwirrend, weil es gibt eine Dynamik. Die Frage ist nicht nur, wie hoch ist der Mehrwertsteuer an welchem Moment und was es macht, es ist auch die Entwicklung dazwischen. Das war gerade auch eine große Diskussion im Ständerat, wenn wir das auch in Erinnerung bringen können, zwischen die Staffelung von dieser Prozent. Es ist nicht dasselbe 1% jetzt sofort zu bringen oder 1% in 10 Jahre zu bringen. Und das ist genau auch diese Frage. Aber das können wir vielleicht ein präziser angehen. Es ist einfach klar. Wir sagen, wenn wir heute nichts tun bei der Finanzierung der AV, wir gehen davon aus, dass in 2030 wir haben ein Umlageergebnis negativ, ein Defizit, anders gesagt, von 7 Milliarden Franken. Und mit der Initiative 12,5. Nachher für die Finanzierung. Ich meine, niemand hat auch hier behauptet, dass man sollte das finanzieren durch Mehrwertsteuer. Sogar die Initianten, wir werfen die Initiative vor. Aber ich werde die sagen, man sollte das durch andere Quellen finanzieren. Die Frage haben wir uns nicht so weit gestellt, gerade weil wir einfach die Initiative ablehnen. Wenn Sie aber da präzisere Zahlen wollten, könnten wir vielleicht das noch ein bisschen aussuchen. Aber jetzt das sozusagen mit dieser Dynamik ist ein bisschen schwierig. Oder? Herr Brerbul? Also ich habe die Zahl, die 7 Milliarden mittlerweile gefunden. Sie finden sie übrigens auch auf unserer Homepage. Es sind 2 Mehrwertsteuerprozent im Jahr 2030 für die 7 Milliarden. Ja. Entschuldigung. Es heißt aber noch nicht, dass es braucht 2% Mehrwertsteuererhöhung in der heutigen Altersvorsorge 2020 für die Stabilität der Finanzierung in 2030, gerade weil es gibt diese Dynamik dazwischen. Voilà.
Ich hoffe, dass es damit die Situation geklärt ist. Eine andere Frage. Ich hätte noch gerne eine zweite Zahl. Herr Brechbühl hat die Zahlen genannt von Ergänzungsleistungsbezügern, die allenfalls sogar Einbußen hätten durch die Initiative. Was ist die Gesamtzahl der AHV-Rentner? Also dann kann man sagen... Also wir haben heute 2,2 Millionen AHV-Rentner im Inland und im Ausland. Jetzt bei den Ergänzungsleistungsbezügern sind natürlich nur die Rentner im Inland betroffen. Und aber das sind etwa 240 insgesamt. Wir haben 240, aber Sie haben mich gefragt nach der Anzahl der AHV-Rentner, oder? Ja. Eben. Ja. Wir haben 2,2 Millionen AHV-Rentner. Und ein gutes Zehntel davon bezieht Ergänzungsleistung. Und 12% beziehen Ergänzungsleistungen. Jetzt werden Sie mir noch sagen, das geht nicht auf. Ergänzungsleistungsbezüger sind nur Rentner im Inland. Die Rentner im Ausland können keine Ergänzungsleistungen beziehen. Und wir haben gut 1,5 Millionen Rentner im Inland und der Rest sind Rentner im Ausland. Andere Fragen? Ja. Herr Bundesrat, wie stehen Sie persönlich als SP-Mitglied zu dieser Initiative? Das ist für mich eine komische Frage, weil ich handle hier als Bundesrat, als SP-Bundesrat. Und ich glaube, es ist kein Geheimnis. Ich habe nur einen Vorschlag gebracht im Bundesrat für die Antwort auf die Initiative. Es war ein Vorschlag auf Nein, weil wir haben auch mit der Altersvorsorge 20 schon die Lösung eingeleitet, oder? Schon vorher, in der Tat, ab dem Jahr 12. Das heißt, ich stehe einfach hinter der Ablehnung der Initiative. Ja? Die Stimmberechtigten stehen ja vor der Frage, diese Initiative anzunehmen oder auf die Rentenreform 2020 zu warten, von der man noch nicht genau weiß, wie sie dann aussieht. Glauben Sie, das reicht so, wie es jetzt im Parlament geschnürt ist, um die Stimmbürger von einem Nein zu überzeugen? Ich glaube, der Bundesrat hat klar gesagt und klar gezeigt, wie man konkret eine Reform der Altersvorsorge machen kann, mit einer neuen Regelung von alle die technischen Parameter. Das ist wirklich sehr stark gewünscht, aber auch mit dem Versprechen des Erhalts des Rentenniveaus. Und wie man das finanziert und was hat das für Konsequenzen für alle. Und diese Linien sind zentral, oder? Diese Linien sind absolut zentral. Ich bin überzeugt, dass wenn wir nach der Diskussion im Parlament eine Reform haben, die diese Korrekturen macht, die aber diese großen Linien respektiert. Das ist 6,0% Umwandlungssatz, 65 als Rentenalter für Frauen und Männer, Referenzrentenalter, 1% Mehrwertsteuer Minimum für die Finanzierung und ein Erhalt des Rentenniveaus, das heißt für die Verteilung. Wenn diese Linien respektiert sind, ich glaube, wir haben da wirklich eine große Chance, eine Mehrheit zu finden. Wenn eine dieser Linien nicht funktioniert, ich glaube auch, dass es wird nicht gehen. Das ist für mich sehr klar. Ich glaube, ich arbeite daran mit dem Bundesrat, mit dem Parlament auch seit Jahren. Ich habe sehr viele Kontakte überall im Land. Ich sehe sehr konkret, sehr genau, glaube ich, was funktioniert, was nicht funktioniert. Und man kann nur wirklich hoffen, dass am Ende der Beratungen haben wir einen Vorschlag, der funktioniert. Wir sind schon ziemlich weit, man muss das auch noch sagen, oder? Ständerat hat nicht die erste Lesung, hat als Erstrat die Vorlage angenommen, mit einer großen Mehrheit übrigens, letzten September, bald vor einem Jahr. Und wir sind dran, ich glaube, es sollte klappen, auch bald die erste Diskussion im Zweitrat zu machen. Sind alle bewusst, ich muss sagen, dass es braucht eine Reform. Und jetzt werden wir sehen, was es heißt konkret. Oui. Ce qui ressemblait un petit peu à un contre-projet, ces 70 francs supplémentaires dans l'AVS qu'a proposé le Conseil des États est très critiqué, en tout cas en commission, par une majorité des partis bourgeois au national. Si cet élément, ces 70 francs supplémentaires devaient être biffés par le Conseil national, à votre sens, est-ce que cela augmente les chances que cette initiative soit acceptée par le peuple? C'est clair que ça peut jouer un rôle dans le débat. Ces 70 francs, ça a été une proposition réalisée par la Commission puis le plénum du Conseil des États. Ça n'était pas le projet du Conseil fédéral. Et c'est une compensation qui a été imaginée pour compenser la baisse du deuxième pilier
ailleurs que uniquement dans le deuxième pilier. Je vous rappelle que le projet du Conseil fédéral, c'est de dire on compense la baisse du taux de conversion dans le deuxième pilier intégralement dans le deuxième pilier. Et le Conseil des États a dit non, on veut compenser à peu près la moitié de cette baisse dans le deuxième pilier, mais on veut aussi compenser une partie dans le premier pilier, pour toutes sortes de raisons qui ont été longuement expliquées lors des débats. Ce qui compte à la fin, c'est d'avoir une réforme qui sorte du Parlement, qui respecte ses équilibres, c'est-à-dire qui ne fixe pas d'âge de la retraite de référence en dessus de 65 ans pour les hommes et pour les femmes, et qui garantisse le niveau des rentes, et qui garantissent dans le même temps un financement stabilisé jusqu'aux environs de 2030. Ça, ce sont les lignes très importantes. Il y a aussi, bien sûr, dans ce cadre-là, l'occasion que nous devons saisir de corriger le taux de conversion, qui est aujourd'hui trop élevé, ce que nous savons. Donc, à la fin, on peut choisir différents chemins. Il faut simplement que ces lignes soient respectées. Le Conseil fédéral a montré un chemin, le Conseil des États en a montré un autre. Le Conseil national a en fait, pour l'instant, ces deux propositions sur la table qui sont compensées. Je n'ai pas vu publiquement jusqu'ici, en tout cas, de troisième proposition qui soit compensée. Bon, ça ne veut pas dire que ça n'existe pas, mais enfin, pour l'instant, après quand même bien quelques années de travaux, j'en ai pas encore vu d'autres. Et à la fin, c'est à cette aune-là qu'on pourra mesurer ce que signifie vraiment la réforme. Il y a d'autres questions? Oui. En cas d'acceptation de l'initiative AVS+, est-ce que votre propre projet retourne à l'expéditeur et vous devez recommencer à zéro, ou est-ce qu'on peut poursuivre les débats en intégrant le fait d'une hausse de l'AVS de 10%? Bon, il est clair qu'une acceptation de l'initiative aurait pour conséquence aurait des conséquences relativement massives sur le projet actuellement en discussion, sur le projet du Conseil fédéral et sur les variantes qui sont actuellement en discussion au Parlement. La question qui devrait se poser, c'est à partir de quand cette initiative était applicable. 1er janvier 2018, ça veut dire qu'il y aurait relativement peu de marge de manœuvre et peu de temps pour la mettre en œuvre. Donc je peux imaginer que si telle hypothèse devait se présenter, ce que je ne souhaite pas, nous serions confrontés très rapidement à de nouvelles réflexions pour voir comment pouvoir apporter une réforme de la prévoyance vieillesse qui respecte nouvellement cette exigence constitutionnelle, si elle devait être acceptée, et qui permette aussi de corriger les paramètres techniques, parce qu'ils restent naturellement extrêmement importants. Donc ça, c'est une discussion qu'on devrait encore mener. Nous ne sommes pas allés si loin. Le Conseil fédéral a clairement rejeté l'initiative sans contre-projet en disant nous avons une réforme sur la table et le défi que représente toute la génération baby-boom qui passe à la retraite et le défi financier que représente cette évolution est suffisamment, et le problème avec le taux de conversion est suffisamment important pour que, sans faire la révolution dans cette prévoyance vieillesse, on arrive à amener un projet qui permette de commencer à passer ce cap. C'est ça qui est décisif, et c'est sur cette ligne-là que nous poursuivons le travail. Est-ce qu'il y a d'autres questions? Ça ne semble pas être le cas. Merci beaucoup de nous avoir rejoints cet après-midi. Nous sommes à disposition encore maintenant pour les entretiens bilatéraux si vous le souhaitez. Et bon après-midi à toutes et à tous.